Danke. He's not! He's not! It's okay, I'm not thinking. It's okay! Ich habe den Bofen ausgemacht. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Möchtest du heute Abend zur Ausstellung in der Kanzedrale? Ich finde der Winter der Leidenschaft wird total überbewertet. Ich finde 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 der Leidenschaft wird total überbewertet. Was ist die Lieblings-PC-Taste der Stadtreinigung? Die Leidenschaft wird total überbewertet. Voll müde. Die Leidenschaft wird total überbewertet. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Einfache Fahrt, bitte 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 Danke fürs Aufwecken Die Sitze sind einfach zu bequem Einfache Fahrt, bitte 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 Danke Kann ich besser eine Fahrkarte haben? Danke Hey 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 Das ist nicht anders Ach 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Ja, das war's. Ach verdammt, ich hab vergessen die Haustür abzuschließen. Ich habe die Haustür abgesucht, ich habe die Haustür abgesucht, ich habe die Haustür abgesucht. Was zum Geier ist das für ein Geräusch? Kann das noch irgendwer? Ich habe die Haustür abgesucht, ich habe die Haustür abgesucht. Was für ein Seizhammer ist. Einfache Farben bitte. Danke fürs Aufhecken. Die Sitze sind einfach. Ich habe die Haustür abgesucht, ich habe die Haustür abgesucht. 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 Wusstest du, dass es an der Technischen Universität eine streunende Katze gibt? Ich habe die Haustür abgesucht. Ich habe die Haustür abgesucht. Ich brauche eine Fahrkarte. Deine Katze findet hinter der Leidenschaft, lieber du. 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 Deine Katze findet hinter der Leidenschaft, lieber du.